Hallo zu einer neuen Folge Let's Play Together Minecraft. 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 Okay, Gut, eine Skelett. Ein Skelett. Wir haben zuerst mal noch eine, ja, Neuigkeit nicht unbedingt, weil es ist letzte Woche gewesen. Letzte Woche haben wir 300 Abonnenten geknackt. Danke 300. an alle, die Jetzt uns sind wir an abonniert der haben. Million schon 300 näher dran. Ja, so eine Million schaffen wir das Jahr sicher noch. Aber, genau, wir wollen irgend so ein Special machen oder so. Wenn ihr jetzt denkt, anstatt dass wir einfach irgendetwas machen, lassen wir euch entscheiden. Also ihr könnt Vorschläge bringen, was dass wir sollen machen. So gescheit. Das ist übrigens jetzt unser 300 Abonnentenbaum. Welcher? Komm mal, dann siehst du ihn. Der ist aber nicht so schön. Ist doch mir egal. Das ist unser 300 Abonnentenbaum. Das ist unser Also, 300 Abonnentenbaum. ihr dürft entscheiden, was wir für ein Special sollen machen. Ihr könnt Vorschläge in die Kommentare schreiben. Welcher ist richtig? Jetzt Und dann 300 Abonnentenbaum. Dann schauen wir, was wir können machen können. Und es ist noch eine Frage gekommen, die haben wir nie beantwortet. Obwohl wir sie eigentlich immer vorgehabt haben, aber wir haben sie immer vergessen. Ja, wir werden noch Leute mitspielen. Aber wir werden vielleicht zuerst ein bisschen schauen, was das für Leute sind, je nachdem. Nicht, dass es wieder so ist wie letztes Mal. Und dass wir dann noch jemanden müssen töten. Töten. Also ja, Wir bringen eigentlich ich würde sagen, wir haben eigentlich wollen ein Haus bauen dort oben. Dort. Haben wir eigentlich. Aber zuerst mal brauchen wir ein Vorratslager. Machen wir das da gerade ganz da unten? Ich bin da gerade etwas am Ganz. Bauen. Oh, warte, da ist mein Whirlpool, das geht ja gar nicht. Oh, genau, im Whirlpool. Na, super. Ah, das ist nicht gleich gewesen. Also, ich brauche Fackeln, dann kann ich da unten mal alles ausleuchten. Und eine Spitzhacke. Haben wir überhaupt Fackeln? Ich wollte wieder eine Hühnerfarm bauen, die ist letztes Mal, haben wir letztes Mal überhaupt eine gehabt? Ich weiß. Ja, Ah. so eine halbe, die So ein bisschen. unten drin einfach. Wo wir eigentlich haben wollen eine Kuhfarm machen, aber nachher haben wir keine Kühe gefunden. Ja, Hühner sind ja fast das Gleiche. Ich habe jetzt keine Schaufel, hä? Ah, ich hätte euch alle dabei gehabt. Egal. Also, ich mach mal gerade ein paar Fackeln, weil die können wir immer wieder mal brauchen. Für das hätte ich, glaube ich, nicht die Crafting Box müssen. Schon passiert. Ah ja, was man auch noch hätte können sagen, oder was mir jetzt gerade eingefallen ist. Wir haben ja irgendwie seit dem Anfang schon fast, seit dem Anfang, ganz am Anfang haben wir noch was anderes Ah. gehabt, aber fast seit dem Anfang das gleiche Intro. Ja. Warte noch. Vielleicht ist es ein bisschen lauter, kannst du nachher wieder sagen. Soll ich dir helfen? Nein, ich hab's geschafft. Okay. So, Eben, wir ich haben muss schnell ein bisschen den Ton abstellen. am Anfang das gleiche Intro. Es wird langsam ein bisschen langweilig und es ist ja auch nicht so extrem übertrieben gut. Das habe ich Also. mal schnell gemacht und dann ja. Also Ja. schlecht ist es nicht, aber Falls irgendjemand Lust hat, unser Intro machen, könnt ihr das gerne machen. Wir haben schon zwei andere Vorschläge bekommen, die sind aber nicht ganz so. Ja. Oder weißt du, könnten wir es sonst machen? Warte jetzt, ich bin noch am Reden. Hi. Hi. Oh. Aber die sind nicht so, sie haben irgendwie nicht so zu uns gepasst. Also nicht irgendwie so übertrieben Dubstep und irgend so etwas. Und es darf keine, wie sagt man, Kai? geschützte Musik drin sein. Ah ja, Also- genau. Das, wenn er, also ja, es wäre natürlich cool, wenn Musik drin ist. Aber Kein tonloses. wenn ihr, ja, das Tonloses haben wir ja jetzt schon. Wenn ihr uns könnt eine Quelle angeben von der Musik, wäre auch noch gut. Weil, ja, Urheberrecht und so sind halt so eine Sache. Allgemein schaut ihr am besten gerade, dass keine Urheberrechte drauf sind. Ja, eben. Machen wir ganz unten. Wo bist du? Ich bin oben. Also ein bisschen Ich weiter. habe eigentlich jetzt gedacht, dass wir ganz unten sind. Ja, ich mache da etwas anderes. Nee, ich hol mir mal einen Spitzhack. Mach ich dir eh, weißt so. Siehst du dann am Schluss, was rauskommt. Ich mache jetzt auch etwas Ego. Ich mache hab ja gar jetzt nichts ein anderes zu tun. Vorratslager. Wir sagen dem das nicht. Was machst du? Ich hab dich nicht verstanden. Ah, was? Ich habe nicht etwas gesagt. Ich weiß nicht. Er ist dumm. Hey, Ah, das gehört. Okay, er ist doch gar nicht dumm. Jetzt weiß ich nicht, was er ist. Jetzt bin ich beleidigt. Jetzt ist er einfach Beleidigt. Dragon. Beleidigt. Kommt eigentlich überhaupt rein? Mhm. Am besten tun wir da mal alles ein bisschen viereckiger machen. Ich frage mich gerade, wie du willst Minecraft viereckiger machen. Genau, das siehst du dann. Das ist fast unmöglich. Das ist unmöglich, das mache ich nämlich jetzt gerade. Ich mache da unten einfach einen riesen Raum. Genau. Ein riesiger Raum, aber der ist ur weit weg, nicht? Ist egal. Nein, ich will nicht zu weit laufen, ich bin ein fauler Mensch. Nein, weißt du das immer noch nicht? Ah, scheiße, ja, stimmt. Nach all diesen Jahren. Stimmt, du bist ja 260 Kilo schwer. Mach dich nicht lustig über mich. Immer am Schoki essen vor dem PC. Ah! Nein, nein. Meine Oh, Spitze kaputt. nein! Ich hab. Also, falls ihr das jetzt glaubt habt, das stimmt nicht. Nein, Einfach so. Für die Menschen, die nicht mitgekommen sind. Ich habe mich gerade eingesperrt gehabt. Ich brauche ein paar Leitern. Ja, du kommst nicht her. Ah, fuck. Früher hat man sich doch immer so aufgeschoben. Ist das Ja. nicht mehr so? Scheinbar nicht, ne? Jetzt kann man auch So. durcheinander durchgehen. Hat er irgendwie so Haben wir noch Eisen? Invisible Patch gemacht? Vielleicht haben wir das da drin. Wir haben, glaube ich, kein Eisen mehr, nur noch eins in der einen Kiste. Dann muss ich auch mit Stein klar kommen. Und was? Bist du am Eier? Aha, ich weiß schon, was du machst. Yeah! Schreibt in die Kommentare, was ihr echt uns am machen ist und bauen. Ja, ihr wisst ja sicher noch nicht. Kann man Babys Liebe machen lassen, oder wäre das dann Kinder Das wäre dann, Dings oder? so. Das wäre dann priestermäßig. So, die haben jetzt ein schönes Loch da, kannst du mal reinschauen. Ja! Extrem gut gemacht, ich muss sagen. Hätte ich nicht besser können. Ey, keine Angst, ich mach das noch schöner. Ich bin ja nicht so ein Tierquäler. Also, mal schauen, was haben wir da? So etwas. Letzten Mittwoch ist keine Folge rausgekommen. Das hat auch daran gelegen, dass wir Wieder mal keine Zeit gehabt hat. mit dem Pilz müssen spielen. Nein. Das hast du mir. Schon gut. Ja. Ja, nein. Keine Ahnung, wieso wir keine Zeit haben. Also, Schule und so. Gibt's auch noch. Falls ihr das noch kennt. Ich weiß ja nicht. Heutzutage macht man das doch vor dem PC. Ja. Für mich sind es halt noch oldschool, weißt du. Okay, ich bin nicht den ganzen Tag vor dem PC beim Arbeiten, aber. In der Arbeiten. Ja. Ich meine ja nur. Nein! Stimmt, das mache ich vorher. Egal. Also, dass ich die Hühner jetzt nicht umbringe. Ich hätte sie vielleicht erst nachher rein tun. Das eine macht dann gerade voll Harlem Shake. Aber die andere macht nicht mit. Ist eigentlich Harlem Shake Musik Harlem Shake, Copyright? glaub ich. Oder ich weiß nicht. Oder Ich es wäre. Ah, Ah, ich hab keine Luft mehr. Komm. So. Wow, ich hab einfach kein Leben mehr, merke ich grad. Du hast fast kein Leben mehr. Ja. Wie schaffst du das wieder? Ich habe noch eineinhalb. Gras kommt jetzt da aber nicht runter, hä? Gras? Ja. Schade. Gang Ich muss Gras halt oben holen. Ja, hast du das Gefühl, ich baue jetzt extra so ein Grasding runter? Ah, da ist noch ein Huhn im Loch. Ey, bäh. Die wissen schon nicht, was sie wollen, weißt du? Da. Ah, die. Ich hätte eigentlich da innen eine Tannenpflanze, die nicht wächst. Ist ja geil. Kühe sind eigentlich schon noch lustige Geschöpfe. Sie sind Grasfresser. Sie essen sogar mehr als eine, stell dir vor. Musst du dir das mal vorstellen? Die sollten wir alle in Therapie schicken. Die haben doch Bulimie. So, weißt du. Bulimie, weißt du nicht, was das ist? Nein. Das ist Schule gehabt, hey, Bulimie, Ess-Erbrechsucht. Das heisst, Ah, ja, jetzt weiß ich, was das ist. Ist Dann mir, ich kann es nur gerade nicht so können zuordnen. Oh, schön. Oh, nicht so Nimm schön. das. Und jetzt so schnell, sonst verreck ich. Tu. Ich brauche Sand für meine Hühner, genau. Ich kann sonst Sand dabei, schau, da kannst du alles haben. Warte, ich kann schon auf. Ich kann dir gerade ziemlich viel Sand geben. Yay, da haben wir ja noch alle. Wir müssen es nie abbauen. Muss jetzt da oben drauf alles aus Sand sein? Du bist wahrscheinlich unter das Meer gegangen, oder? Ja, Unter bin ich. So weit bin ich auch schon gekommen. Cool. Ich mache ihnen da noch so eine Sanddüne. Tschak, tschak. Ja, ah ja, So. Übrigens, vielleicht ist das jetzt gerade eine Folge und ich checke gerade den Zusammenhang nicht, weil wir irgendwie die letzte Folge gerade irgendwo in der Scheißhüsse gsi sind, am Verrecken. Es ist ja so, wir haben letztes Mal gerade ein paar Folgen miteinander aufgenommen. Und die habe ich dann auch alle gerade gleichzeitig aufgeladen, aber nicht öffentlich gestellt. Eben schon. Nein, eben nicht. Aber wo ich sie dann öffentlich gestellt habe, hat sie sie trotzdem nicht angezeigt. In euren Highlights oder so. Ja, also die letzte Folge war, glaub ich, Folge 8 gewesen und die habt ihr wahrscheinlich nicht gesehen. Und 7, glaub ich, auch schon nicht. Doch, das müsste sein. Das habe ich gesehen, das ist am 27. Und dieses ist eben auch am 27. schon irgendwie drin gewesen, aber nachher ist es privat gewesen und dann... Ja, ist halt YouTube, oder? Ja, und die Highlights, die check ich sowieso nicht, weil manchmal zeigt es an, manchmal nicht. Also wenn ihr ganz sicher wollt sein mit den meistens am Wochenende, könnt ihr am Sonntagabend schauen, dann sollte es meistens schon... Ah, das ist jetzt ziemlich gut gewesen. Spätestens. Und Mittwoch halt irgendwann. Und am Mittwoch, dann sollte meistens Es? eine neue Folge draussen sein. Dann müsst ihr halt auf dem Kanal schauen, auf der Playlist von Let's Play Together Minecraft Staffel 2, Schweizerdeutsch heisst es, glaub ich. Ja. Ja. Und pst, sehen sie halt nicht. Und Ja, sonst, ja. Ihr, wenn ihr sie halt wenn nicht wollt verpassen, ist es eigentlich eine lustige Folge gewesen. Wir können anfangen zu zaubern. Zaubern, ja. Fuck, nein. Dann sollen wir den Link in die Beschreibung tun, oder? Hey, das habe ich jetzt noch nie gesehen. Ja, nein, das ist, ihr könnt dann grad selber nachschauen. Hey, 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 Ihr ich hab könnt grad schauen, ob ihr 6 oder 7 das letzte Mal gesehen habt. Ja. Die Die sind beide Steine ziemlich, irgendwie 10 Klicks hat das letzte Video gehabt und darum haben wir es auch irgendwie gemerkt, das ist irgendetwas komisch. Und das Let's Play Together Minecraft nur 10 Klicks hat, geht irgendwie nicht auf. Ist jetzt gut. Hä? Die Bäume bauen sich wieder ab, kann das sein? Oh, nein, der hat zu wenig Licht gehabt. Sie bauen sich wieder ab. Ja, also sie verschwinden einfach so. Weißt du? So. Ja. Oh, hast du zu viel auf die Zeit geschaut? Nein. Ja, fair. Ist ja gleich. Ich weiss es aber, wenn er angefangen will, dann dort habe ich gerade noch eine Nachricht geschrieben. Das ist Jetzt genau geht's am los. Kann ich grad schnell schauen? Lauf ein bisschen ab. So. Ja, wir haben die Viertelstunde. So. Und nicht mal so riesig, aber so 16 Minuten oder so sind wir, Schriftlicher glaub ich, geworden. Ja, machen wir in der nächsten Folge weiter am Mittwoch. Am Mittwoch, ja. Gut, also in dem Fall. Aber... Ist Und was aber? Ah ja, nicht aber. Nicht aber. Nicht aber, doch, also doch, aber. Aber, Aber? aber. Aber. Aber 3. Hey. Hey, ich bin schon fast tot. So, jetzt ist gut. Ah, Also. ja, schau, es wäre noch nett, wenn ihr die letzte Folge würdet schauen. Es ist auch spannender für euch und ja, tschüss. Ja, tschüss.